Die Geschichte ist ein bisschen konfus gerade, weil erst geht es darum, dass ihr langjähriger Freund halt verschwunden ist und dann irgendwie die Mutter wieder und hin und her und irgendwie komme ich nicht mehr so richtig mit, wer jetzt gerade mit ihr spricht. Burn on fragile phoenix. Burn and be done with it. You wept for your own unfulfilled sovereignty, your mourning wild with twilight. I would have held you when the floods came, gently rocking the terrors. I could have delivered you, in your ashes, from the salty wastes you consumed with fury. Bend never again to this wound. Still you bend, clutching your sides, travailing in chaos, then slowly turn and look at me and say nothing. Ein fragiler Phönix. Verbrenn mich mit der Asche, mach mich fertig, könnte dich und so. Ja, sehr aggressiver Text eigentlich. Mach was du willst und dann drehst du salty washes und salzige irgendwas und dann drehst du dich zu mir und sagst nichts. Ein schönes Ende und ja, ein bisschen viele Texte sehr nah beieinander hier. Aber meinetwegen, ich kann da nicht meckern. So, wir sind gleich bei dem Feuerberg. Still I wander this dark world, bootless on blackthorn, adrift on an empty sea. I wonder if she walked this way, by what dreams lulled. I see her slender fingers, chewed up nails and all, trying to humbly fit themselves around gigantic teacups. There is something in it that makes me sad. I just wish I could tell you. I wish I could have told you. Maybe together we could have understood. Ich laufe immer noch durch die dunkle Welt und erinnere mich an die Mutter. Ist sie vielleicht hier längs gelaufen? Ich erinnere mich an ihre Finger, an ihre abgekauten Fingernägel. Und wünschte, ich könnte sie wiedersehen. Und hier geht's jetzt los. Ich kann zwar nicht lesen, was da steht, aber es ist ein Eingang zu einer Höhle, in der das Feuer sprießt und mir wurde die Fähigkeit zu laufen wieder genommen. Ich kann nur noch gehen. Und somit betrete ich jetzt die Höhle, in der sich alles entscheiden wird. Oder auch nicht. Auf jeden Fall ist hier ein Lagerfeuer und ich kann mich kurz aufwärmen. I saw a time when we gathered together in animal skins, hunched over fires in ancient caves, and murmured a millennial conversation. Under the aegis of leaf wine, I gather my furs about me and stare into the flames. A torch song of fire opals, languid as salamanders, a writhing nest of fire snakes, lazy ribbons of flame. A dream within a dream, lovelier than death, more beautiful than night. Ich sah eine Zeit, wo wir im Tierhäuten am Lagerfeuer saßen und die ersten Gespräche führten. Mit Schlangen und allem möglichen Getiers, was es so gibt. So saßen wir am Feuer. Haben die Wärme geteilt. Und lebten damals noch in Höhlen, das lange, lange her ist. Und jetzt gehen wir mal hier durch und schauen mal, wo es uns hinbringt. Auf jeden Fall sind hier wieder diese Zeichen im Boden. Stalagdinge überall. Und ja, ein riesiger Gang. Mit roten Pilzen auf dem Boden, wie ich mir das schon gedacht habe.
Ne, auf dem anderen Weg, dem blauen Weg, waren überall blaue Pilze. Hier am roten Weg sind überall rote Pilze. It seems there was something we knew then, something important, long forgotten. What mysteries, scrawled on cave walls, to speak across the great spans of time? What heavy knowledge we ignored for so long that now it is too late? Or perhaps it is nothing. Every generation thinks themselves the cleverest yet. Perhaps they are just childish doodles from a simpleton folk, unable to render accurately even what they saw with their own eyes. Was wussten wir damals, was wir inzwischen vergessen haben? Jede Generation denkt ja, sie wären die cleversten bis jetzt, dass sie am meisten wüssten. Aber was haben wir von damals vergessen? Vielleicht wussten wir mehr, vielleicht gibt es Sachen, die wir gelernt haben, die wir aber vergessen haben, weil wir sie nicht mehr brauchten, oder es gab Wahrheiten, die wir einfach vergessen haben, weil sie keinen mehr interessierte, weil jeder es anscheinend wusste, und dann die nächste Generation, ach, der muss man das nicht mehr erzählen, die wissen das ja, und dann wussten sie es halt nicht. Und jetzt wird's wieder... Okay, da ist was Rotes. Hier ist... was anderes Rotes. Aber da sieht es so aus, als würde ich nicht durchkommen. Deswegen gehe ich hier erstmal lang. Um sicher zu sein, dass ich da wirklich nicht durchkomme. Um dann wieder zurückzugehen, um da was zu machen, damit ich da hier wieder durchkomme. Got to open it somehow. Nicht zur richtigen Zeit, habe ich gerade freigeschaltet als Achievement. Okay, gehe ich auf den anderen Weg. Ja, manchmal geht man halt erstmal den falschen Weg, oder ich gehe eigentlich immer den falschen Weg und dann den richtigen. Wie ich es ja auch hier in diesem Spiel schon geschafft habe. Obwohl ich es da nicht wollte. Normalerweise will ich das ja, erst den falschen Weg gehen und dann den richtigen. Aber in diesem Fall bin ich absichtlich und erst den blauen Pfad gewählt. Der mich zwar über eine Riesendistanz gebracht hat, aber irgendwie viel zu spät bin ich angekommen. Der Wizard hat mir am Dach gesagt, oh, verkackt. Du wirst dich nie wieder bewegen können, weil der andere schon da war. Du hast halt den falschen Weg gewählt und dich nicht deinen Ängsten und so gestellt. Und er hier auch nicht anscheinend. Er hält einfach nur eine Kerze in der Hand. Oh, da ist wieder ein Pedal, das ich drücken darf. Mit diesen komischen Viechern hier, die überhaupt nichts tun. Hoffe ich. Außer zu leuchten. Und dann drücke ich jetzt hier drauf, während ich im Wasser stehe. Oh, hier. There we go. Here we go. Jetzt ist drüben das runter und kann halt hier längs gehen. Ich wünschte, ich könnte etwas sprinten, das würde das Ganze verkürzen. Aber man hat mir ja die Fähigkeit genommen. Von dem bösen Zauberer, der vor mir an dem Genie sein möchte, damit er die Welt versklaven kann. Oder was auch immer er vorhat. Vielleicht denkt er ja auch, er wäre Held, er würde die Welt retten, indem er mich aufhält, die Welt zu retten. Und es ist offen. Ich trinke noch einen Schluck.
bin ich gespannt, was sich dahinter verbirgt. Was ich beim Berg des Feuers machen darf. Ob ich doch wirklich noch mal ein Rätsel lösen darf oder ob ich einfach nur... geh dahin, Hebel umlegen, geh wieder zurück. Das ja auch eine Art Rätsel ist, aber nicht wirklich. Und ich hoffe, dass die Stäbe jetzt nicht ausfahren. Oh, hier viele Pilze. Das ist so wirklich Feuer. I dreamed I was entombed, and Mother pulled back the heavy stone lid of the sarcophagus. She said, "I'll not leave you on some high grid for the vultures to pick at. Child from my womb, a corpse in the tomb, my brittle pristine, I've come to clean the spaces between bare knuckles and gold rings. Fear not the worms, for we are vermivorous, even in long sleep. Fear not in your languid vertebrae, I've come to make scarabs of us." Ich träumte, ich läge in einem Grab. Meine Mutter hat den Deckel abgezogen und sagte, fürchte dich nicht vor den Würmern und vor allem Zeugs, also in einem sehr heroischen Kontext, in der heroischen Sprache gehalten. Ich werde dich retten, uns wird nichts zerstören. Geflügelte Worte. Und sie befreite mich aus diesem Grabstein und ja. Dann war der Text schon wieder zu Ende. Wo geht's jetzt lang? Often when it rains, I think of the Fischer. He is a solitary man who lives outside the village, in a tiny hut he made himself, on the shoreline of the sea. He would spend long days casting his line in the waters, his skin brown from the sun. I never saw him wear shoes, and his clothes were nearly the rags of a beggar. His hair and beard were long and unkempt, as if never cut or combed once in his life. Ich erinnere mich an den Fischer, der öfter seine Leine ins Wasser hielt und niemals Schuhe trug. Er hat sich auch nie rasiert oder die Haare geschnitten. Und die Kleidung hat er wahrscheinlich auch noch nie irgendwie repariert oder neu gekauft. Und so saß er da und hat geangelt den ganzen Tag lang. Und wir sind einfach so durch den Berg des Feuers durch. Ohne irgendwie auf Lava zu stoßen. Ich bin mal interessiert, was die Stimme mir als nächstes über den Fischer sagt. Den Müller hatten wir ja schon, der irgendwie Maschinen gebaut hat. Ich erinnere mich auch an den Farmer. Einen Jäger oder so? Ich weiß es gar nicht mehr. Auf jeden Fall geht es jetzt hier um einen Fischer. Der fischt. Und diesen Berg hinauf. Der schon relativ hoch ist. The Fisher never took a wife, and he had no children. No one knows from where he came. The villagers thought him eccentric, perhaps mad. He never ate the fish he caught, but traded them with the villagers for the simple goods of survival. I once saw him pick a grasshopper from a swaying reed, hold it gently in his hand, as if marveling at its construction. Then he dabbed it with a bit of wild honey he had gathered, and ate it whole. Der Fischer wurde von den Dorfbewohnern als exzentrisch bzw. verrückt empfunden. Und er hat niemals einen Fisch gegessen. Er hat ihn immer nur eingetauscht gegen Sachen zum Überleben. Und einmal habe ich gesehen, wie er einen Grashüpfer nahm. Er hat ihn sanft zwischen den Fingern gehalten, als wenn er seine Struktur beobachtet. Und dann hat er ihn in wilden Honig gedippt und in einem Ganzen gegessen.
Ja, so könnte das irgendwann auch mal aussehen, dass wir Grashüpfer essen, aber ich hoffe dann, dass die Beine nicht so sehnig sind, wie ich mir das vorstelle. Wenn irgendwann die ganzen Ressourcen weg sind, dann müssen wir ja irgendwie Proteine zu uns nehmen. Da gibt es ja dann Grashüpfer-Smoothies. Also. Da unten ist jetzt wieder was zu sehen. Ich bin gespannt, was es noch zu erzählen gibt über die Bewohner des Dorfes, in dem wir hier leben. Und ob ich wieder so ein Flash kriege und schneller laufen darf. Oder ob ich jetzt einfach Once the fisher brought a line of beautiful fish to my father to trade for a basket. The fish were worth more than one simple basket, so my father offered him a net that he could use to catch more fish. He refused, saying, "Each fish is unique. They must be caught individually or not at all." So my father offered him a variety of baskets to keep the fish separate. Again he refused, saying, "Once I have gathered them, I must carry them all together or not at all." Ja, irgendwas über den Fisch hatte ich gerade unterschlagen. Ja, weil der Fischer kam eines Tages an mit vielen, vielen Fischen an der Leine, um einen Korb zu kriegen. Aber die Fische waren viel mehr wert als ein Korb, also bot er ihnen an, ein Netz zu geben, mit dem er dann mehr Fische fangen kann. Aber da sagte er, jeder Fisch ist einzigartig und jeder Fisch verdient es, allein einzeln gefangen zu werden. Dann gebe ich dir mehrere Körbe, damit du sie alle einzeln hertragen kannst. Nein, wenn ich sie gefangen habe, muss ich sie zusammen transportieren. Ja, der Fischer ist halt mad. Und keiner wusste, wo er herkam. Das war's, was ich unterschlagen hatte. Keiner wusste, wo der Fischer herkam. Er war einfach da und hat Fische gefangen. I grew curious about the fisher, so one day I decided to go watch him fishing and perhaps speak with him. I sat on a rock not so far behind him. He didn't turn or look at me, but gazed far into the clear blue sky of the summer day, and said, "Looks like rain today. Where are your shoes, child?" It did not look like rain. I answered his question with one of my own. "Where are your shoes?" He replied, "I never had a need of them." Ja, ich wurde neugierig auf den Fischer, also habe ich ihn beobachtet. Und er hat niemals von seiner Leine losgelassen. Also niemals weggeguckt. Stattdessen hat er einfach nur gesagt, "Hey, Child, Kind, wo sind deine Schuhe?" Und anstatt zu antworten, habe ich ihn gefragt, "Und wo sind deine Schuhe?" Und dann sagte er, ich hatte niemals den Bedarf nach Schuhen. Eine sehr interessante Geschichte. And the path goes on and on and on. Und der Pfad geht weiter und weiter und weiter. Genau wie der andere Pfad weiter und weiter und weiter ging. When one walks deliberately, with purpose and care, they have no need of shoes. But you run all the day long without shoes, not because you don't need them, but because you like to feel the ground beneath your feet, even if it hurts you sometimes. I thought how this was true, a truth I had not even thought of myself. "The villagers think you are a half-mad hermit," I offered. He laughed and cast his line again. Wenn jemand ständig läuft, dann braucht er Schuhe. Aber du, also wenn jemand kaum läuft, dann braucht er keine Schuhe. Aber du läufst den ganzen Tag durch die Gegend und trägst trotzdem keine Schuhe, weil du es magst, ohne Schuhe auf dem Boden rumzulaufen, ihn zu spüren, ihn zu erleben. Auch wenn es manchmal fliegst, was ja logisch ist, weil hier Steine rumliegen. Also, normalerweise auf dem Boden liegen ja Steine rum. Und dann sagte ich ihm, hey, die Leute denken, du bist ein halb verrückter Eremit. Und er sagt dann, kann sein. Das war die Übersetzung von dem Text, glaube ich, gerade.
Also ich glaube, dass es akkurater Übersetzung war. Und irgendwie... hier gibt's was zu essen. Irgendwie ist dieser Weg auch einfach nur ein Weg. Der weitergeht und weitergeht und weitergeht und weitergeht und weitergeht und weitergeht und weitergeht. Und wir singen, das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern ist des Müllers Lust, des Müllers Lust. Das muss ein schöner Wander sein, der... Ja, ich liebe es, wenn man auf einmal den Text nicht mehr weiß.